Apfelweinfest in Daubringen Über 5000 Besucher kamen in den Stauffenberger Ortsteil Daubringen zum alljährlichen, von dem Gesangsverein Harmonie veranstalteten Apfelweinfest. Immer den Apfelweinkrügen nach, ging es von der Waldstraße bis zur Lichtung mitten auf den Buchenberg. Bei schönstem Sonnenschein strömten die Menschenmengen in den Daubringer Wald. Doch so schön das Gelände auf dem Buchenberg auch war, bei diesen tausenden Besuchern ging die Versorgungslogistik an seine natürliche Leistungsgrenze. Aber was macht das schon bei traumhaftem Wetter und dem Bämbel voll Abbelwoi auf dem Tisch? Die Kinzenbacher Blasmusik machte Stimmung mit Summer of 69, Wind of Change oder Ohne dich schlafe ich heute Nacht nicht ein. Ich will nicht da erzählen, was ich nicht halten kann, bin ich hier, was ich lebe, dass er gleich als eben war. Und ich gebe auch zu, das was ich will, ist du. So ging die Veranstaltung bis in die frühen Abendstunden hinein und wird sicherlich auch nächstes Jahr wieder tausende Besucher begrüßen dürfen. So ging die Veranstaltung bis in die frühen Abendstunden.